Ja, moin zusammen, hallo. Heute in dem Video bemalen wir aus der Dropfleet Commander Box The Dreadhold. Bemalen wir die erste Einheit der Resistance. Und das ist hier der NC1 Missiles, heißt der, glaube ich. Den bemalen wir jetzt. Und zwar auf relativ simple Weise, da wir Speedpaints und Acryl beides benutzen werden. Und natürlich auch Trockenbürsten. Weil ich glaube, man kann daraus richtig was Cooles machen. Und das probiere ich jetzt mal aus. Ja. Also, einmal umschalten. Und ihr seht auch gerade schon das neue Streaming-Overlay. Schreibt mir gerne in die Kommentare, was ihr davon haltet. Auf geht's! So, hier sind wir. Und jetzt wird natürlich erstmal trocken gebürstet, der ganze Spaß. Ihr habt wieder das Glück, dass ich nachher den Zeitraffer benutzen werde, während ich hier warten muss. Mal wieder. Ja, ein bisschen weiß. Und diesmal nehmen wir uns einen kleineren Pinsel hier, weil das Modell auch relativ klein ist, in Anführungsstrichen. Hier habe ich mir den Ständer tatsächlich ausgedruckt, weil in der Originalbox sind diese durchsichtigen. Und wenn ich jetzt hier natürlich rumsaue, habe ich mir gedacht, das ist vielleicht nicht so clever. Da den durchsichtigen oder ja, transparenten mal schnell den transparenten Ständer dran zu lassen. Weil der macht natürlich keinen Sinn. Voilà. Gut, festgeklebt habe ich den jetzt hier auch nicht. Das ist nicht so clever. So, jetzt muss ich mal gucken, wie ich das hier von unten hinkriege. Möglichst ohne es kaputt zu machen. Aber da muss ich schon ein bisschen vorsichtig sein. Genau, deswegen. Wenn ihr da irgendwie, ich mache das jetzt mit der Hand, wenn ihr da irgendwie einen Tipp habt, schreibt mir das auch gerne mal in die Kommentare. Wie macht ihr das? Bürstet ihr die überhaupt trocken? Oder bemalt ihr die einfach direkt vom Schwarzen aus? Würde mich mal interessieren. So, unten lassen wir jetzt natürlich einfach nur so leicht grau. Und hier oben kommt nachher noch eine Schicht Weiß nochmal drüber, vielleicht sogar zwei. Dann haben wir nämlich auch einen schönen Unterschied. Hier mal richtig hell wird. Das sieht ganz gut aus. Lasse ich das erstmal trocknen und dann sehen wir uns, wenn er trocken ist. Also Schnittmagie. So, ihr Lieben, da bin ich wieder. Alles soweit trocken. Ich habe mir jetzt überlegt, dass die Schiffe von der Resistance, die sind ja immer zusammengeschustert so ein bisschen. Meine sollen allerdings die Hauptfarben Runic Grey bekommen, erstmal. Dann kommt hier ein bisschen Silber hin. Das hier sind ja die Triebwerke, da wollte ich ein bisschen was mit Plasma machen. Und damit ich die unterscheiden kann, weil ein Bekannter von mir hat auch Runic Grey als Standardbasis, genau, als Hauptfarbe, wollte ich noch weiße, ich sag mal, Signaturen drauf machen, beziehungsweise weiße Zeichen, dass man die auseinanderhalten kann. Gut, muss mich auch nochmal korrigieren, das Ding hier heißt gar nicht NCA1 Missiles. Das sind nämlich die Waffen, die das Ding hat. Das ist natürlich eine Corvette. Ja. Genau. So, aber wir fangen jetzt an mit der Basisfarbe erstmal Runic Grey von Speedpaints. Ja. Und dabei kriegt ihr wieder ein bisschen Musik.
So, Grundfarbe ist aufgetragen. Jetzt seht ihr auch den Unterschied. Unten ist es halt dunkler, dadurch, dass ich da natürlich nicht so viel Weiß reingemacht habe. So, und alles, was jetzt weiß ist, habe ich überlegt, teilweise Silber zu machen, teilweise Gold. Und hinten natürlich den Antrieb, irgendwie zu gucken, dass das ein Plasmaantrieb oder ähnliches ist. Dann muss ich nochmal schauen, wie ich das mache. Ja. Aber ihr seht, das ist jetzt auch kein Hexenwerk, sowas. Dann schauen wir mal. Vielleicht hier auf noch ein paar Details reinmachen oder ob da vielleicht ein Wash reicht, damit das ein bisschen dunkler wird, die ganzen Rillen, dass man die ein bisschen besser rausholt und da so ein bisschen guckt. Aber das sehen wir, wenn sie trocken ist. Deswegen wieder mal ein bisschen Schnittmagie. So, es ist trocken, wie man hier sieht. Jetzt werde ich noch Gold und Silber erstmal anbringen. Und dann schauen wir mal weiter, wie das aussieht. Aber ich denke, das wird ganz cool. Ich bin gerade am Überlegen, ob ich das hier wirklich Silber mache. Seiten. Aber irgendwie habe ich da Bock drauf. Ich glaube, das sieht ganz cool aus. Schauen wir mal. Was wir da so machen können. So, Silber und Gold haben wir jetzt auch schon. Aber gleich nochmal da hinten das Plasma machen. Ein bisschen länger trocknen. Das haben Raketen und Lichter. Hier ist auch noch ein bisschen was. Ja, und an sich finde ich den so schon ganz nett. Wie gesagt, dann schauen wir nochmal, Washes machen können. So. Schreibt gerne in die Kommentare, was ihr haltet. Und schreibt auch gerne in die Kommentare, ob ihr gerne mal möchtet, ein Spielspiele Dropfleet, eine Dropfleet-Runde und das aufnehme und lehre. Würde mich freuen. Ich habe da auch schon ein, zwei Leute, die das mit mir machen würden. Jetzt liegt es an euch, ob ihr es möchtet. Gut, wir lassen die Kamera jetzt wieder trocknen und sehen uns dann gleich wieder. So, wie besprochen. Soweit haben wir jetzt alles fertig. Das, was jetzt hier noch weiß ist, dann mache ich noch eben kurz ein bisschen blau drauf. Und dann nehmen wir uns hier Strong Tone. Ich hoffe, das ist nicht cool. Gucken mal, dass wir ein bisschen die Rillen ausarbeiten können. Schauen wir mal. Oder ob das in ist. Nicht. Ich will die auch nicht zu dunkel haben. Aber gut, das sehen wir dann gleich. Doch, das vorne, dann nehme ich noch blau einfach. Ja, mache eben was. Blau. Wenn mir das auch ein bisschen raus kommt, sag ich mal. Wie soll ich machen? Ja, hat ja auch was, ne? Allerdings, wo man hinschießen. So, jetzt nehme ich mir, wie gesagt, das ist ein Strongton und versuche mal mein Glück. Nehmen wir mal die Daumen. Ihr seht, Strongton relativ gut, dass man damit die Linien so ein bisschen ausholt. Das sieht schon cool aus. Ich sag, Raumschiff schnell gemacht mit Speed Paints. Meckern. Ja.
Fans- und Effektfarbe natürlich. Oh, sehr, sehr cool. Und damit das Modell fertig. Lasse ich jetzt noch trocknen. Dann sehen wir uns in meinem nächsten Video. Da bemalen wir dann den Cruiser. Ich werde jetzt so nach und nach erstmal die Dropfleet-Sachen machen. Das sind nicht so viele. Ich bemal die ja auch nicht doppelt. Ich habe ja 2 hiervon. Als nächstes, nächste Woche machen wir uns an den Cruiser. Ja. Schreibt mir gerne in die Kommentare, was ihr davon haltet. Und in dem Sinne wünsche ich euch einen schönen Tag. Halt schön. Bye, bye.